Striche. Oder wäre es in die Seiten? Vielleicht auch ein paar Zöpfe. Zuckerbomben. Ich darf e bissel schneller nachladen, Dirndl. Ich darf e bissel schneller nachladen, Dirndl. Genau. Ah, fuck! Das war's dann wohl. Noch net ganz. Noch net ganz, Mädchen. Wie heißt ein altes Sprichwort so schön? Irgendwas ist immer. Ui. Hey, ich seh dich. Ich muss jetzt aufpassen, dass ich net zu viel Stimpaks verbrauch. Kenn mir ja. Mama mia. Die müssen mer aa noch wegtun. Das is ja viel zu viel Gewicht. Alter, schau, was mir schon wieder an Gewicht haben. Okay, geht. Kenne mer lassen. Starte die Hauptpumpe, das mache mer doch glatt. Aber zuerst mal die zwei Dosen mitnehmen, das is ultra wichtig. Dann gehen mer zur White wieder zurück. Is aa was Schönes. Dann rauen mer unsern Charakter aus und in der nächsten Episode werden mer wieder was anderes machen. Genau. Sieht mir kein Tag älter als 199 aus. Nö. 197,38543. Genau. Aber irgendwie verbraucht bei die Waffen e bissel zu viel Munition. Wurscht. Mir laufen jetzt mal zurück. BZW. Na, Spiel. Oberfläche. Ziel gesichert. Bereich durchsuchen. Sofort. Netter Versuch. Hier drüben. Ich muss hier Items einstecken. Mein Bein. Wo ist der Legendäre? War das alles? 10 % Schaden, wenn du zielst. Geil. Bedrohung ausgeschaltet. Ach ja, das is die Bruderschaft. Die Bruderschaft, die Luderschaft, genau. Oh. Na schau, was da mol drum liegt, herrst. Das is ja Wahnsinn. Da gehn mir doch glatt die Dollen hoch. Wahnsinn, schau, was da mol drum liegt. Schau da das an, herrst du. Das hätt ma jetzt alles übersehn. Wahnsinn. Oh. Oh. Wart mal, was bist du? Bist du legendär? Nö. Mir schwelgt da eine Frage im Gebeiß. Wenn das nur a normale Bruderschaftsmutti is. Shit. Hey, was gibt's denn zu tun? Shitolino. Shitolino gibt's zu tun. Das is a ganz a eigene spezielle Gattung, gell? Hab ich Idiot unsern Charakter nicht ausgeräumt? Na, schau da das an, herrst, da geht was weiter, da geht was weiter. Na, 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 na. Na, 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 na. So, Piper, jetzt weißt du, wie sich das anfühlt, wie ich den ganzen Tag herumlaufen muss. Ja, das. Sieben Laserpistolen, geil. Die Granaten, die Molotow-Cocktails, den kann sie haben, das kann sie haben, die vier Granaten kann sie haben, das ghalten ma uns, das ghalten ma uns. Das ghalten ma uns, das ghalten ma uns, das kann sie haben, die zwei kann sie haben, die zwei kann sie haben, das kann sie haben, das kann sie haben, das kann sie haben. Das kann sie haben. Die kann sie haben. Okay. Gespeichert hab ich ja, gell? F5. Wow. Fesch. Da hatte sie an eine fesche Untergatt, Untergatt, Untergatt. Sie stand unter Strom, drum stand sie unter Watt, Watt, Watt. Aus, Alter. Alter. Noch einmal so ein blöden Spruch und ich drah da das Let's Play an. Na gut. Wo geht's denn da entlang? Wo sind wir da jetzt aber wirklich? Ah, da entlang auffa. Okay. Oh Gott. Was war das? Da ist wer. Sieht nicht freundlich aus. Ach, Piper. Okay. Dann rennen wir mal zurück zu White und geben die Mission ab. Genau. Dass der Herr Preston wieder eine Freude hat und sich nicht das Leben nimmt. Wart amal. Soldier-Uniform. Was hat die? Ah, das ist der gefickte Dreiteiler, genau. Weißt was, wir ziehen den einfach einmal an. Jetzt möcht ich wissen, wie das ausschaut, anstatt der Lederkombi. Na ja, wir müssen uns jetzt wirklich, ja. Na ja, na ja. Mädel, Mädel, aus dir wird noch was. Na ja, ich sag eh schon nix mehr. Okay, dann reisen wir geschwind nach daher. Da hätt ma zu Fuß aa geh kennen. Aber so lang wird's ja net dauern, hä? 5 Stunden später. Na ja, gut. Dem einen wuchs ein Bart, der andere schrieb sein Testament. Weil Fallout 4 so gleich geile Öffnungszeiten hat wie Ladezeiten. Ladezeiten hat wie Öffnungszeiten. Naja, ich mein, schiach is unser Charakter net, oder? Ich mein, sie dreht zwar nur grad a bissel am Rad, gell? Aber Hallo, schön, dich zu sehen. Ja, grüß dich. Du hast unser Wasserproblem behoben, oder? Ja. Ja. Ganz recht. Das ist wunderbar, einfach wunderbar. Hier, du kannst etwas von unseren Erzeugnissen haben. Außerdem gibt dir Greenie einen Rabatt, wenn du sonst noch was brauchst. Jetzt muss ich wieder zurück an die Arbeit. Ciao, ciao. Ciao, Baby. Ach, die ist süß, die Kleine. Die mag ich. Und die mag ich wirklich. So, wir reisen kurz mal zurück zur Burg. Genau, wir reisen jetzt zur Burg, machen dort ein paar Dinge, die wir halt dingendsmäßig tun müssen. Gell? Und sofern wir halt diese Dinge gedingt haben, werden wir gedingt weitermachen. Falsch, dann werden wir gedingt weiterdingen. Genau. So Dingenskirchen-Dinge, ne? Ja, genau. Aber was da passiert? Bucket? Naja, das is a schönes Eck. Im leuchtenden Meer gibt es noch einen zweiten Flieger. Ich tät ma gern die Schmuggelware von den holen. Hey. Wart. Gott, die Finch Farm. Achte nicht auf die Unordnung. Oh Gott, ich muss schauen, dass ich das Problem mit den Minuteman Quests lös irgendwie. Weil das fangt mir jetzt nämlich schon an, a bissel die Sackhaare zum Einkringeln. So, her da damit mit den Schas. Wenn ich nur wisst, wo die Finch Farm war. Ja. Dann hast du so viel Waffen gekriegt von mir. Wo sind die alle, Mädchen, ha? Da ist der Erlöser. Weißt du was? Wir werden später mal die ganzen NPCs ein bissel ausrüsten. Hier ist Radio Freedom. Keine Meldungen. Bleib bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. Na, aber ich glaub, das passt eh mit der Finch Farm. Ich glaube, die Finch Farm gehört ja zur Storyline vor die Minutemen, oder? Oder hast du da was anderes gesagt? War das jetzt ein 45er? Na, ist ein 12er. Ich war der festen Überzeugung, da ist ein 45er irgendwo dabei gewesen. Nach all den Jahren. Was? Was? Naja. Was tust du, alte Murmel, hä? Jucken die Sackhaare beim Kratzen, oder was? Und da die mich waschen. Na, wir verziehen uns in unser Basis. Das ist mir am liebsten. Na, ich glaub sogar, dass die Finch Farm, na, das mit der Finch Farm, das passt schon. Die gehört ja zur Storyline eigentlich vor die Minutemen. Hey, du Minuteman, du! Ja, was ist, Alter? Was machen wir jetzt überhaupt? Wir sollten mal ein bissel weiterkommen. Ich hab schon gesehen, naja, lassen wir das. Ich und Open-World-Spiele, in die du ein bissel mehr machen kannst. Es ist immer so eine kleine Tragikomödie. Was machen wir, was machen wir, was machen wir? Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Oh Gott, wenn ich ihn schon siech, krieg ich Ausschlag. Du Mädel. Du sollst dir dabei nur den Kern da rausholen. Mein kleiner Sonnenschein. Na gut. Na gut. Weißt was? Wir laden jetzt einmal alles ab, was wir jetzt momentan einmal nicht brauchen. Weil, wenn wir dann später in Dings fertig gemacht haben, 68, 56, da haben wir, da ist aber da einer. Wenn wir in Wiederverwerter komplett aufgemöbelt haben oder komplett aufgelevelt haben, dann können wir das nämlich alles zerlegen und kriegen mehr außer. Ja. So, was haben wir da noch herunten? Da haben wir ein bissel was, schau. Meinst, zahlt sich's aus, wenn wir jetzt irgendwo was verkaufen? Wir haben überhaupt keinen Kleber momentan. Weißt was? Modifizieren. Unbehandelt. Zuckerbomben. Zuckerbomben. Dann hammer da Zuckerbomben. Und in Torsa müssen mer noch Zuckerbomben. Ja, ich liebe es, ein bissel so, ein bissel ausgeflippt, weißt? Und da unser Charakter eh schon langsam ein bissel an über die Frikadelle kriegt, sag ich jetzt einmal, ganz vorsichtig ausgedrückt, passt es schon so. Jetzt brauchen mer einen Kleiderschrank. Wo tun mer denn den hin, hä? Wart einmal. Da hammer Mods herinnen. Hammer welche Mods eingesteckt? Nö. Ich mein, ich würd net motzen, aber Mods is halt immer wichtig. Es is, ja. Es gibt nix Wichtigeres wie Mods. Motzen. Das Gwandl tun mer aa dabei da eina, was mer net brauchen. Scheiße, das rote Kleid müssen mer mitnehmen. 28, den müssen mer noch anziehen, genau. Tun mer aa dabei da eina, ich vergiss das sicher. Das is die komplette Bruderschaftsausrüstung. Eine möcht ich schon haben, genau. Daten, Inventar, Kleidung. Ach so, jetzt is das wieder weg. Mei, wurscht. Naja, sie schaut aber deswegen aa net unbedingt schircher aus. Man gut, Schönheit is immer Sache des Betrachters, beziehungsweise das liegt immer im Auge des Betrachters, gell? Jetzt überleg ich nur grad, was wollt ich denn? Wart einmal. Ach so, uns fehlt Kleber. Ich, oh mein Gott. Da können mer mal nix machen. Da reißen mer mal nix. Wart einmal kurz. T. Wo? Wissenschaft. Okay, da können mer jetzt mal nix machen. Expertenterminals oder die Wissenschaft. Das gehen mer später an. Weißt was, wir nehmen jetzt mal die Wissenschaft. Genau. Piper. Aus dem Weg, du geiles Früchtchen, sonst, ja, uns fehlt der Kleber. Weißt was, wir gehen nochmal einkaufen, es hilft ja nix. Das schaut irre geil aus. Das ist eine beeindruckende Ausstattung, Blue. Gell, da staunst du, wa? Wo is eigentlich die Finch Farm? Wir gehen einmal einkaufen nach Diamant City, genau. Und da kenne mer unsern Charakter neie Haarfarb verpassen, beziehungsweise e neie Frisur. Ich hätt da schon e Idee. Ich such halt was, was so e Mischung aus offener Leidenschaft und begierlicher Begierde is. Also so e Mischung, ne? Auf der einen Seite soll sie geil sein und auf der anderen Seite soll da das Speiben kommen, deswegen. Na gut, das werden mer gleich machen. Ich will dir ja nicht vorschreiben, mit wem du befreundet bist, aber mit Piper hat man nichts als Probleme. Na ja, gut, das kann man sehen, wie man will. Das sind wenigstens sexy Probleme. Das is wenigstens, das sind schierche Probleme. So. Bei dir würde ich sagen, Strähnchen. Oder wie rasieren die Seiten? Vielleicht auch ein paar Zöpfe. Du brauchst nur Haar schneiden, Klingt gut. Vielleicht eine neue Farbe, hm? Setz dich, dann schauen wir mal. Du brauchst nur, ja. Okay. Hätte ja eigentlich an und für sich ein sehr hübsches Gesicht und auch ein sehr stupsiges Näschen. Das Mäuselchen. Ja, es ist zum Mäusemelken mit der Frau. Das wirst du auch noch feststellen. Ah, das sind diese, ah, ich weiß schon, das sind diese versteiften Mods, die net nachgängen. Es ist schon ein bissel was gleich ausschauen, so ist es ja auch wieder net. Was, Terminator? Naja, Missy. Ja, das, Maiden unladylike shaved. Was ist da bleiben? Naja, fesch. Sweater. Nö. Pulled back. Naja, das schaut ja auch nichts gleich. Paris. Brightsider. Naja. Naja, das schaut wirklich aus wie e Breitseiten. Miranda? Nö. Prissy? Nö. Tight twice, was ist das? Ja, die Frisur haben wir aber bei der Dings auch. Bei in Nuka World Spy. Ruffed. Weiß nicht, was das heißt. Bad Girl. Ja, so kommen wir. Ja, das ist wirklich befriedigt. Schau mal. Das schaut so richtig durchgewaschen, gevögelt aus. Have done Workout. Also, ich will Anchorage clean. Anti-Hero Girl. Naja. Bad Rugged. Na, weißt was, wir nehmen da dieses komische. Das nehmen wir. Und die Farbe, warte mal kurz. Mädchen, du musst jetzt ein bissel gebleicht. Weiß, Silber, Grau, Stahlgrau, angegraut, Nachtschwarz, Platinblond, Blond, Goldblond, Dunkelblond, Hellbraun, Gelbbraun, Fuchsig, Rotbraun, Tiefrot, Kastanienbraun. Na gut, das hat jetzt eher schon ins Blau einimutiert. Wir nehmen das. Ne. Schnipp, schnapp und Und schon sind die Filzhaare ab, ich weiß. Gut, gehn mer mal einkaufen. Wer möchte gerne gut aussehen? Die neuesten Frisuren aus dem Commonwealth. Ja, ja. Hab gehört, dass du Valentine gerettet hast. Gute Arbeit. Die meisten Synths jagen mir eine Scheißangst ein. Aber Nicky, der ist nicht wie diese Psychopathen vom Institut. Nö, Nicky ist in Ordnung. Ein Schlagholz! Immer zur Hand, wenn man es braucht. Sicher einkaufen. Im Surplus sind Synths nicht willkommen. Mentids, Buffouts, Stimpacks, Jeds. Alles für einen ausgeglichenen Mir lassen die mal da stehen. Oh, der ist legendär. Das lieben sie, da werden sie ja glatt zur Wildsau. Ja. Es gibt Ärger. Boah, drei Miniguns. Komm schon! Erbärmlich!